Willkommen auf dem Kanal vom Rostumwandler. Das ist der Karl. Er ist ganz viel mehr Jahre alt und kein Elektroingenieur. Am liebsten geht er in den Zoo die Tiere füttern. Nein. Er schraubt lieber an seinem feuergelben Servicemobil. Film ab! Die Schablone haben wir schon vorbereitet. Die ist diesmal ein bisschen spezial, weil die geht hier nämlich um die Ecke. Dann müssen wir hier so drunter und dann formen wir später wieder die Kante ein, die dann hier weiterläuft. Da habe ich ja schon ein Blech vorbereitet. Das werde ich dann hier entsprechend anpassen, dann noch ein bisschen biegen und vorher festschweißen, damit wir dann hier wieder einen Haltepunkt bekommen. Ausführung. Man ist ja lernfähig. Diesmal habe ich mir hier eine Schablone gebastelt, damit nichts mehr in die falsche Richtung geht. Das passt doch schon mal sehr gut. Müssen wir das noch ein bisschen zurechtschneiden. Hier kommt noch eine Sicke rein, damit das hier so drunter rutscht. Löcher rein und festschweißen. Dann schauen wir mal, wie das hier passt. Also da passt schon mal ganz gut. Aber hier in der Ecke, da müssen wir mal nachschauen. Hier klemmt es irgendwo. Dann. Irgendwie geht das nicht. Ist euer Schweißgerät auch so gurkig? Na dann schaut doch mal auf der Seite der Schweißhelden vorbei. Da gibt es richtig tolle Geräte. Natürlich kosten die auch ihren Preis, aber Qualität kostet nun mal. Schaut einfach im Video unter der Beschreibung, da gibt es halt Links zur Seite der Schweißhelden und da könnt ihr euch die Sache mal anschauen. Eventuell reicht es ja auch, hier diesen gurkigen Schlauch auszutauschen. Die gibt es dort ja auch als Ersatzteile zu kaufen. Ist manchmal billiger wie ein ganzes Schweißgerät, denn oft liegt es hier an dieser
an dieser gurkigen Vorrichtung, die sich hier vorne dran befindet. Okay, ich gurk dann mal hier weiter. Hat jetzt ein bisschen gedauert, aber ich habe jetzt hier alles perfekt vorbereitet. Musste hier in der Ecke noch ein bisschen was anstückeln und da in der Ecke ein bisschen was anstückeln, damit dieses kunstvoll geschmiedete Blech hier perfekt reinpasst. Ja, jetzt habe ich hier die Rundungen vorgearbeitet. Hier oben, das sieht man jetzt auch in dieser Ecke, wo sich die beiden Bleche treffen, hat halt ein Stückchen gefehlt. Das ist jetzt hier eingelassen, damit ich das hier drunter stecken kann. Und dann werde ich das ganz vorsichtig hier anpunkten und dann die Punkte hier oben dann richtig ausfüllen, auch hier unten und natürlich die Kante. So, dann spannen wir das mal ein und dann geht's los. Also ich kann das erklären. Ich hatte diese Zange hier in meiner Hosentasche und die habe ich dann, also die Hose, habe ich in die Waschmaschine gesteckt und habe die Zange da drin vergessen. Da habe ich mich schon gewundert, warum das die ganze Zeit so klappert. Und nach dem Waschen habe ich dann des Rätsels Lösung gefunden. Sowas kann passieren. Ist natürlich Quatsch. Man kann es ja mal probieren. Sehr schön. Das liegt jetzt alles gut an. Da habe ich vielleicht ein bisschen das Blech zu weit weggeschnitten. Aber das ist nicht schlimm. So. Und jetzt geht's los. Dann gibt es jetzt wieder ungefiltert den Schweißfusch zu sehen. Aber es ist auch sehr schwierig hier an dieser Stelle, weil das Material halt sehr dünn geschliffen ist und natürlich auch rostig. Deswegen musste ich es ja wegschneiden. Ja, so sieht das dann aus, wenn man halt versucht, ein reingebranntes Loch zuzuschweißen. Wenn es nachher verschliffen ist, sieht man das aber kaum noch. Das hat mal wieder sehr gut hier funktioniert. Das sind ja fast mustergültige Schweißpunkte. Na, bis wieder hier. Da, was ist das hier? Eine Taube? Oder ein Kranich? Man weiß es nicht. Gut, dann würde ich sagen, einmal abschleifen bitte. Also nach dem Abschleifen sieht das Ganze dann so aus. Ich habe also hier jetzt schön die ganzen Schweißpunkte glatt geschliffen. Auch diese Ecke, die eben gerade noch ziemlich schlimm aussah, ist jetzt nur ein klein bisschen löchrig, aber das ist nicht schlimm. Hauptsache, das ist stabil und ist wieder geschlossen und es ist halt kein Rost drin. So sieht es jetzt hier innen drin aus. Wirklich alles geschlossen und rostfrei. Das ist jetzt quasi die Innenseite vom Schweller. Habe ich jetzt hier mal das grob entfernt. Den ganzen Unterbodenschutz, der verbrannt war, habe ich weggemacht. Und hier habe ich kein bisschen was abgeschliffen. Das ist alles noch im Originalzustand, so wie es vorher war. Gut, hier diese Stelle, da werde ich wohl ein bisschen Rostumwandler drauf machen, weil es bringt jetzt nichts da, eine Rostschutzgrundierung drauf zu streichen. Die fällt nach einem halben Jahr wieder ab. Na, also das hält hier überhaupt nicht auf dem Rost. Oh, da haben wir sogar eine Nummer eingestanzt.
Geheimnis. Die kann man auch noch lesen. Ja, der Rest war hier soweit in Ordnung. Da sieht man jetzt hier die eine oder andere Stelle. Auch sowas hier, wo jetzt die Versiegelung ein bisschen aufgerissen ist und ein klein bisschen Rost zu sehen ist, das lasse ich unbehandelt, weil wenn der Hohlraumschutz eingetragen wird, der auch sehr kriechfähig sein soll, dann wird sich dieses Thema erledigen. Wer kommt jetzt wieder? Genau, der Meister Klecks mit seinem roten Pinsel. Und los geht's. Aber erst, nachdem wieder alles ordentlich entfettet wurde. Das ist nämlich immer sehr wichtig, dass man also, bevor man hier was lackiert, immer alles schön fettfrei macht, damit auch die Grundierung auf jeden Fall gut hält und nicht wieder abgeht. So, hier oben diese Kante, die müssen wir jetzt mit Waschbenzin abwaschen, weil ich habe ja immer, wenn ich hier was gearbeitet habe und war fertig, habe ich dann Wachs hier drauf gesprüht, Hohlraumwachs, damit das nicht rostet. Und das hängt natürlich jetzt hier drauf. Und Hohlraumwachs kriegt man am besten wirklich mit Waschbenzin ab. Auch in dieser Episode der Meister Klecks wieder im Einsatz. Dann klecksen wir mal richtig los. Das sieht doch wieder mal sehr schön aus. Der Meister Klecks war erfolgreich und hat das hier alles schön rot angepinselt. Und das hatte ich ja schon das letzte Mal eingepinselt und da habe ich jetzt auch diese PU-Masse, habe ich hier regelrecht reingespachtelt. Und wenn die ein bisschen angezogen hat, kann man sogar noch mal mit einem feuchten Lappen drüber gehen und kann das schön gerade ziehen. Da haben wir also jetzt hier diese Rostschutzfarbe ausreichend verteilt. Und wenn die dann durchgetrocknet ist, und dann kann man hier noch diese Ritzen verschließen, auch wieder mit dieser PU-Masse. So sieht jetzt diese Kotflügelecke von innen aus. Man sieht also, wie wunderschön das hier alles gepasst hat. Und dass die Ecke wieder schön stabil ist. Und die tragenden Teile und Elemente sind alle wiederhergestellt. Genauso sieht es jetzt von innen aus. Jetzt sieht man erstmal, nachdem die Farbe drauf ist, in welchem guten Zustand die Ecke noch war. Und lediglich hier in diesem Bereich musste ich ja ein Blech einsetzen, das ich auch nicht abgeschliffen habe. Na, hier sieht man nochmal das ist wirklich hübsch geworden. Ach, sieht das schön aus. Da sieht man auch das zweite Blech. Na, passt alles wie ein Guss und sieht aus wie neu. Und hier diese Wagenheberaufnahme, die habe ich jetzt auch mal mit Vertan eingepinselt. Na, damit hier dieser Rostumwandler halt den restlichen Rost noch wegmampfen kann. Hoffentlich hat er einen guten Hunger. Auch diese kleine Stelle wollen wir auch nicht vernachlässigen. Ist auch schön eingepinselt. Und beim letzten Mal hatten wir ja hier diese Stelle entdeckt. Die hatte ich ja auch mit Vertan bearbeitet, was ich dann auch abgewaschen hatte. Die habe ich dann heute mal auch grundiert, dass das hier auch dann in Ruhe trocknen kann. Nachdem jetzt die Rostschutzfarbe schön getrocknet ist, habe ich dann auch hier alles schön zugeschmiert und halt darauf geachtet, dass jetzt alles dicht ist. Na, auch hier diese Stelle hatte ich ja gesagt, dass man das hier schön auffüllen kann. Da unten war ja der Grundierungspunkt fürs Schweißgerät, für die Erde. Ja, und das wäre jetzt hier soweit grundiert. Und damit lassen wir das jetzt hier mal in Ruhe trocknen, dass wir dann beim nächsten Mal weitermachen können. Heute habe ich mal wieder 2 Fanpakete bekommen. Die sind beide von derselben Person. Die sind von Udo. Und er hat mir diese Sachen aus der Amazon Wunschliste ausgesucht.
Dann schauen wir mal, was der liebe Udo uns zukommen hat lassen. Eine blaue Box und ein Zettel. Was steht drauf? Ein Gruß von Udo. Lieber Karl, ich hoffe, du freust dich. Von Udo. Natürlich. Dann schauen wir mal rein. Das ist ein kompletter Satz mit langen Vielzahnnüssen, weil sowas besitze ich nicht. Und ab und zu kann man sowas gebrauchen. Gerade wenn man an neueren Fahrzeugen arbeitet. Ich habe ja nur das alte Zeug von vor 30 Jahren, da hat das gereicht. Aber heute braucht man ein bisschen mehr. Also das hilft in jedem Fall. Schauen wir mal das andere. Noch ein Zettel. Was steht drauf? Viel Vergnügen mit deinem Geschenk. Von Udo. Dann gucken wir mal, ob das vergnüglich ist. Sieht ja schon mal genauso aus. Ob das zweimal dasselbe ist, bin ich mal gespannt. Aha. Das sind also jetzt lange Talks. Auch wieder in 3/4 Zoll. Ich habe zwar auch welche, aber das sind halt nur so kurze. Und oft braucht man die halt, dass man ein bisschen weiter rein kann. Und dann steht man da, wenn man kein passendes Werkzeug hat. Also lieber Udo, auch danke dafür. Dann wären wir also für heute wieder mal fertig. Bin ja jetzt relativ weit gekommen und die Schweißarbeiten sind jetzt erstmal soweit fertig am Kangoo. Denn ich will das Auto endlich anmelden und fahren. Ne? Der TÜV ist ja noch gültig und es sind noch ein paar kleine Reparaturen zu machen an der Vorderachse. Das machen wir aber dann in einem anderen Video. In diesem Sinne wünsche ich euch einen schönen Abend, einen guten Tag, je nachdem, wann ihr das Video schaut. Bleibt gesund, bis dahin und ciao. Hier kommt nichts weg, keine Verschwendung von Lebensmitteln. Das ist noch gut.